Okay, Leit, jetzt künne mer unsere Armee umbauen gehn. Pass auf. Meine Armee, des hammer. Des is der Fuhrpark. Was hab ich denn? 400 Punkte. Pass auf, meine LKW, die brauch ich nimmer, oder? Reparatur und Munition brauch ich. Pass auf. Verkaufen. An Kübelwagen, den brauch ich net. Munitions-LKW. Und dann gönne mer noch. Was hammer denn? Zwei Panzer. Panzer 2, her damit. Eine Sieg 33. Dafür brauch ich die, aber scheiße, ein LKW. Ja, ja, nemme mer den, oder? Für 40. Oder den do. Und dann nemm ich noch. Brauch ich Mörser? Ja gut. Die Belagerung von Königsberg. Des haben se auch noch sentiert, gell? Pass auf, mein Ziel ist: Finden Sie den feindlichen Offizier und verhaften Sie ihn. Und der feindliche Offizier, der sitzt oben irgendwo. Ja, ja, der Überfall auf Polen ist in vollem Gange, gell? Schwere Artillerie. Vier Jagdbomber und zwei Bomber. Zudem zwei Aufklärungsflugzeuge. Wie geht's weiter? Da schau her. Der Panzer 3, ein mittelschwerer Panzer. Worauf warten wir? Pass auf, meine Panzer. Ich warte auf Anweisungen. Ja, geh mit rein. Befehl? Okay, Aufgabe klar. Ja, also, los geht's. Meine Panzertruppe. Ich bin bereit. Kommt auf die Eins. Ich warte auf Anweisungen. Dann setzen wir auf die Zwei. Ja, wo sitzen die? Und nun? Meine Artillerie. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Reparatur 3 und Munition 4. Bitte? Wie lautet der Befehl? Was ist passiert? Ich warte auf Anweisungen. Die Panzerjäger. Ich bin bereit. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? So, hab ich vier. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Bitte? Haben wir nicht Mörser gehabt? Zu Befehl. Ich bin bereit. Keine Mörser? Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Jetzt welche gekauft. Ja, bitte? Ich warte auf Anweisungen. Bitte? Was denn? Ja gut. Was ist denn jetzt? Ja, pass auf. Richtung Offizier. Oh Gott, schön. Da muss ich jetzt rundgehen. Ein Lager, da schau her. Ja, do is aa eens. Ja, dann dät ich mol sagen, gehn mer mol do uffwieher. Hansi, ab geht's. Machen wir uns auf den Weg. Vorwärts in Richtung Zielpunkt. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Bitte? Ich könnt eigentlich. Ja, bitte? Wieder in die Sichtweite. Werden beschossen! Wer ist da vorn? Bin ich grad dicht, oder was? Unter Beschuss! Bald ist ein neuer Befehl fällig. Werden beschossen! Ja? Vorwärts, Kameraden! Bin getroffen! Ja, ja, die stecken ein, gell? Ja? Unter Beschuss! Feuer! Unter Beschuss! Zefix, er trifft das Haus. Ja? Die blöde Sau. Beschossen! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Werden beschossen! Ja. Bin getroffen! Die Lage ist fatal. Aber er is hie. Bin getroffen! Und Schuss! Werden beschossen! Ich muss auf der Hut sein. Attacke! Wir befinden uns unter Beschuss! Alter. Ja, bin ich so. Halt beschädigt. Bin ich grad wieder unten. Und nun? Oder warte mal. Befehl? Geht klar. Wir werden angegriffen! Wir werden angegriffen! Wer ist da vorn? Feuer! Unter Beschuss! Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Unter Beschuss! Ja, Leit, mir mangelt an Durchschlagskraft, gell, in die Panzer. Die Zweier bringen nix. Ich brauch mehr Dreier. Wie lautet der Befehl? Ja? Munition. Lad mal noch. Alles okay. Der Stützpunkt, wo war denn der? Da rum war er. Alle fit? Fahrzeug meldet sich. Schon unterwegs. Also, brauchen wir speichern. Und dann schick ich erst einmal. Was denn? Schick ich sie viere. Und los! Die sollen fein erst mal anlocken, gell? Und dann knall ich ab. Wie lautet die Aufgabe, Kommandant? Die Aufgabe. Also, los geht's. Anlocken und abhauen. Vorwärts, Kameraden! Da is die Sichtweite größer. Vorwärts geht's! Die haben uns im Visier! Bewegung! Ja, wir wollen durchspazieren. Magst du vorbeischauen? Also, los geht's! Pass auf, der dreht da hinten seine Runden. Schon unterwegs. Machen wir uns auf den Weg. Was ist passiert? Hier, Herr Kommandant. Zu Befehl. Ja, das Blöde is, ich hab keine Raketenwerfer, gell? Wär mir lieber. Kannt ich nämlich in die Bud eine dun un obaschießen lossen. Ich warte auf Anweisungen. Schön gemütlich, eh. Bloß net schnell. Los, Bewegung! Ja? Vorwärts! Vorwärts! Ja, da oben is keiner, gell? Im Moment. Vorwärts, Kameraden! Bewegung! Da kommt er. Feind in Sicht! In Deckung! Ja, keine Panik. Der fahrt eh vorbei. Wobei? Los jetzt! Da is vorbeigefahren. Feind in Sicht! In Deckung! Wir stehen unter Feuer! Okay, los, Bewegung! Okay. Panzer, draufhalten. Unter Beschuss! Angriff! Feuer frei! Unter Beschuss! Bin getroffen! Ah ja, die polnischen Panzer machen mehr Schaden, gell? Erstaunlicherweise. Unter Beschuss! Aber den kriegen wir schon klar. Ich warte auf Anweisungen. Oh, geh doch, hä? Der Hans, der verballert uns. Ja. Hier, Herr Kommandant. Alle fit? Gut. Los, Bewegung! Wer fit ist, muss an die Front traben. Und zwar im Gleichschritt. Bewegung! Ja, die Frage, war das der Panzer, der da rundum gefahren ist? Oder ist da noch einer? Vorwärts! Wir stehen unter Feuer! Ja, die seh ich, hä? Los, Bewegung! Da drin sitzen se. Aber nimmer lang. Angriff! Los, Bewegung! Könnte man theoretisch auch bombardieren, gell? Aber das kriegen wir so auch. Bitte? Und Schuss! Ja, Mann, wo willst du denn hin? Bitte? Vorwärts geht's! Hier, Herr Kommandant. Ja, gut, schön, der Schlamassel. Was denn? Okay. Hört das. Klopf, klopf, ich bin's. Die bösen Nazis kommen. Ja, da fliegen die Dachziegel. Aha. Mann, sind sie raus. Bitte? Los, Bewegung, Bewegung! Vorwärts! Ja, die Frage, wie komm ich da rein? Da sind Panzersperren. Achso, dran kann ich auch schon. Am besten, ja. Von da hinten oder von der rechten Seite. Ich warte auf Anweisungen. Los, Bewegung! Nein.